Ja, hallo zusammen, hier ist Crafter LP. Ich nehme heute mal alleine auf, es ist wieder mal Minecraft Hunger Games und es ist mal ein anderer Server. Und zwar der von Zeronic und Lookplace. Grund für die Serverwahl ist, ich hab den Server eigentlich lieber, aber er ist irgendwie ziemlich laggy und meistens komme ich nicht mal rein, bevor ich die Kiste sehe, also irgendwie, was da fehlt noch nicht, ich glaube, ein Server von Nitrado, ich weiß jetzt nicht, wie es Gomme HD hat, auf jeden Fall, ja, der Server wäre eigentlich viel cooler, aber eben, er ist ziemlich laggy. Und ja, ich hoffe, heute laggt er nicht allzu sehr durch die Gegend, wird mich ein bisschen anschiessen und ja, die Map hier kenne ich jetzt noch nicht. Ja, mal schauen, ich gehe jetzt einfach mal rauf. Eigentlich sollte man Melonen können abbauen. Ich kann nicht so, dass ich vorher nicht können abbauen. Und ja, hier oben ist, glaube ich, eine Kiste. Ja, richtig geschaut. So. Ja. Das ist allzu toll. Ha. Auf ein Schwert. Oh ja, oh, der wieder laggt. So, hier schnell ein Apfelhänger nachher mampfen. Gut, ich gehe so, okay, aber Mann. Stirb. So, da hätten wir runtergeholt. Gehen wir dann seine Gold am besten gleich einsacken. Und dann schauen wir da mal weiter. He? Was jetzt war, scheisse, Mann. Ah, da unten. So. Mango. Ah, das ist besser. Es kommt auf das Gleiche gehen. Ich nehme jetzt nicht die gebrauchten, sondern die neuen. Jetzt probiere ich es dann nochmal mit der blöden Melone. Ah, das sollte eigentlich gehen, aber es ist ja eine Nebensache. So, ja, ich muss jetzt nicht da schon wieder auf den Berg rauf und irgendein Geräusch sind laut, ich tue die schnell zurück. So, 7% sollte ich hängen. Er ist immer noch laut. Ah, da läuft einer mit dem Schwert rum. Vielleicht hat er mich nicht gesehen, Mann. Sonst bin ich tot, Mann. Oh. Da kommt. Fuck, der hat mich eh gesehen, Mann. Und. Gut, der ist aber durchgelaufen. Dummer Sieg, Mann. Oh, gibt schlauere und dummere Leute auf dieser Welt. Das ist auch einer von den Dümmeren. Es ist ja so klar, dass hier überall schon jemand war. So. Dann war sicher auch schon einer gewesen, kann ich glaube gar nicht rüber. Da sind wir nochmal. Oh fuck, der ist verdammt equipped. Ja. Und man sieht sich.